Mein Reich Wenn die Natur ihren Sommermantel schwenkt, Grau Wolken unter dem blauen Himmel verschwinden, Warme Sonnenstrahlen werden uns geschenkt Und die gute Laune findet zu Flucht in meinen Garten. Groß geschrieben wird die Fröhlichkeit. Schmetterlinge, Vögel und Ameisen Feiern demnächst ihre Hochzeit vor passanten Blicken verborgen. Auch andere Tiere haben sich in meinem Hinterhof verliebt. Mögen sie es tun, ich bin nicht eifersüchtig. Mücken und Wespen sind zwar unbeliebt, Wer freut sich schon über einen Wespenstich? Zwei Tauben haben dort ihr Zuhause gefunden. Man hört sie den ganzen Tag guren. Ich wollte sie dem Richter stellen, Mich über unerfreuliches Konzert beschweren. Aber die Schönheit des Ganzen überwiegt. Die Lärmbelästigung wird schnell vergessen. Selbst schlechte Musik ist Kunst, Die auch unseren Respekt verdient. Mein Garten grenzt an zwei andere, Die ihm Tag und Nacht Gesellschaft leisten. Ich beobachte alltäglich ihre Gespräche, Doch die verwendete Sprache entgeht mir. Ich hätte ihm so viel zu sagen, Von Herzens zu Verstandsangelegenheiten, Wie ich mich jetzt fühle, Wenn er mir so viel Glück beschert. Ich wäre froh, Wenn er sich auch freut. Einseitige Freude ist kein Leben. Jedes Lebewesen darf fröhlich sein, Sei er ein Garten, Ein Tier oder ein Mann. Schönheit ist ein wilder Garten, Habe ich gelesen. Mein Garten ist schön, Aber sieht nicht wild aus. Ich genieße dort den Sonnenuntergang, Abseits von Straßenlärm, Hinter dem Haus. Ein paar Erdbeeren lächeln mich an. Ich pflücke sie schnell und esse sie gleich. Doch das stöhnt einige Insekten sehr. Nichts wird sich ändern, Hier ist mein Reich. Dass meine Gewalt im Garten nicht akzeptiert wird, Nehme ich zur Kenntnis gern. Wer nach Gewalt greifen muss, Hat sich geehrt, Und lebt weit von Mond und Stern. So, das war Negus Benzimon, Für alle Freunde der Poesie. Ich bedanke mich für's Zuhören. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.